Servus zusammen! Heute überhebe ich euch mal wieder einen schönen Tanz. Der Tanz heißt Whisky-Called-Eis. Die Chronographie dazu stammt von Siggi Gürtenfuß. Der Tanz hat 48 Counts, zwei Wände, ein Restart und ein Ending. Der Song dazu ist von Little Big Town und heißt genauso wie der Tanz Whisky-Called-Eis. Die Hand mit dem rechten Fuß, rechts, links schließen, rechts nach vorne, Tatsch mit links. Danach links einen Schritt, rechts schließen, links zurück und einen Kick mit rechts. 7, 8, rechts, ran, vor, Tatsch, links, ran, zurück, Kick. Nochmal. 7, 8, rechts, ran, vor, Tatsch, links, ran, Rück, Kick. Einmal mit 10. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, sind wir schon bei der zweiten Nacht. Nach dem Kick mit rechts. Machen wir einen Backrock. Rechts nach hinten. Wieder zurück auf den linken Fuß. Eine Förderdrehung links herum. Einen Toe Strug mit rechts. Backrock links hinter rechts. Und dann den linken Fuß nach links mit einem Toe Strug. 11, 7, 8, Backrock, Toe Strug, Backrock, Toe Strug. Nochmal. Nach dem Kick. Eine Backrock. 7, 8, Backrock, Toe Strug, Backrock, Toe Strug, Backrock, Toe Strug. Einmal mit 10. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jetzt haben wir das Gewicht gefühlt auf dem linken Fuß. Okay, dann kommen alle zusammen von lang vorne. 7, 8, rechts, ran, vor, Tatsch, links, ran, Rück, Kick, Backrock, Toe Strug. Jetzt haben wir das Gewicht am linken Fuß. Jetzt geht es weiter mit dem rechten Fuß hinter dem linken. Behind, Side, Cross. Einen Touch mit links nach links. Und dann vorne vorbei. Cross, Side, Behind. Der linke Fuß hinter dem rechten. Und dann einen Touch mit rechts nach rechts. Jetzt erst einmal hinten vorbei. Fällt nach dem Toe ab. 7, 8, Behind, Side, Cross, Touch, Cross, Side, Behind, Touch. Einmal mit 10. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und dann vorne vorbei. Und dann vorne vorbei. Und dann vorne vorbei. 7, 8, rechts ran, vor, Tatsch, links ran, Rück, Kick, Backrock, Toe Strug, Backrock, Toe Strug, Backrock, Toe Strug, Behind, Side, Cross, Touch, Cross, Side, Behind, Touch. Und dann vorne vorbei. Neckten acht Kuss. Neckten acht Kuss. Rechter Fuß macht einen Rock Back. Einen Rock Step nach vorne. Dann eine Viertel Drehung. Rechts herum, rechts abstellen. Links Touch, rechts Touch. Okay? Zeig euch einmal. Sieben, acht, Back, Rock, Rock, Step, Viertel, Touch, Side, Touch. Rechte Fußes, bleibt frei. Okay, nochmal. Rocking Chair, nicht wie bei vielen Ketten, Rocking Chair von vorne, sondern erst einmal nach hinten. Okay? Mach den Touch. Sieben, acht, Back, Rock, Rock, Step, Viertel, Touch, Side, Touch. Einmal mit hinten. Sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Einmal mit hinten. Sieben, acht, rechts, lang, vor, Touch, links, lang, Rück, Kick, Back, Rock, Toes, Front, Back, Rock, Toes, Front, Behind, Side, Cross, Touch, Cross, Side, Behind, Touch, Back, Rock, Rock, Step, Viertel, Touch, Side, Touch. Gut. Jetzt geht es weiter mit einem Moni-Return für die Drehung. Dann eine Chestbox für die Drehung mit Step nach vorne. Zeige euch einmal. Moni-Return für die Austanzen. Also vier Counts. Gewicht nach dem Moni-Return am linken Fuß. Und dann rechts über links eine Chestbox mit Viertel-Drehung. Zeige euch einmal. Sieben, acht, Touch, Viertel, Touch, Run, Chest, Box mit Step. Okay. Nicht vergessen. Moni-Return. Eins, zwei, drei, vier. Gewicht ist am Schluss links. Okay. Zusammen. Sieben, acht, Touch, Viertel, Touch, drauf, Chest, Box mit Step. Einmal mit zehn. Sieben, acht, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Links ist am Schluss vorne. Gut. Einmal mit zehn. Sieben, acht, Rechts, Run, Vor, Touch, Links, Run, Rück, Kick, Back, Rock, Toe, Front, Back, Rock, Toe, Front, Behind, Side, Cross, Touch, Cross, Side, Behind, Touch, Back, Rock, Rock, Step, Viertel, Touch, Side, Touch, Monterey, Turn, Viertel, Jazz, Box, Viertel, Step. Gut. Letzten acht Counts. Very easy. Scissor, Cross, also Rechts, Run, Cross, Hold. Selten mit links. Links, Run, Cross, Hold. Das sage ich euch auch einmal. Linie gut vorne. Gewicht drauf. Rechts, Run, Cross, Hold. Links, Run, Cross, Hold. Dann geht es wieder an mit rechts, Run, Vor, Touch. Okay, jetzt nachkommen nochmal. Scissor, Cross, Hold. Scissor, Cross, Hold. Einmal rechts, einmal links. Sieben, acht. Scissor, Cross, Hold. Sieben, acht. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Rechts, Run, Vor, Touch. Links, Run, Rück, Kick. Back, Rock, Toast, Run. Back, Rock, Toast, Run. Behind, Side, Cross, Touch. Cross, Side, Behind, Touch. Track, Rock, Rock, Step. Circle, Touch. Side, Touch. One, here, ready. Turn, drauf. Chest, Box, Third, Step. Scissor, Cross, Hold. Scissor, Cross, Hold. So. Und das war schon mit dem Tanz. Choreografie sehr schön. Die Musik dazu natürlich auch. Jetzt haben wir eine Tückchen natürlich drin. In der siebten Wand. Die fangen wir dann wieder Richtung Spesor an. Dann machen wir 32 Counts. Dann ist hier ein Restart. Okay, da geht's nochmal. Mach 32 Counts. Sieben, acht. Rechts, Run, Vor, Touch. Links, Run, Rück, Kick. Back, Rock, Toast, Run. Back, Rock, Toast, Run. Rock, Behind, Side, Cross, Touch. Cross, Side, Behind, Touch. Back, Rock, Rock, Step. Circle, Touch. Side, Touch. Hier kommen wir raus. Rechte, Ente, frei. Reef, Start, Rechts, Run, Vor, Touch. Siebte Wand. Dann haben wir am Schluss von dem Tanz. Wir haben den selben Faktor, den selben Faktor. Jetzt nur nach dem zweiten Postrad, also Postrad. Das zeige ich euch auch mal. Nach dem Postrad nach links machen wir eine halbe Bewegung oder dreifalte Bewegung. Links herum nach vorne. Das ist das Ende. Okay, das zeige ich euch auch mal. Schauen wir mal. Sieben, acht. Rechts, Run, Vor, Touch. Links, Run, Rück, Kick. Back, Drop. Toast, Drop. Back, Drop. Toast, Drop. Okay, hier wäre also mein Ende. Wir nehmen die Richtung. Dann machen wir einen Schritt rechts über links. Und eine Dreifalte Bewegung links herum. Dann schauen wir mal in Richtung Schweden vor. Das ist dann endlich. Okay? Gut. Das war's ja. Der Tanz ist sehr schön. Und da freue ich mich, dass wir den Beider mal zusammen tanzen können. Irgendwo auf einer Tanzfläche. Und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Üben oder beim Lernen. Bis bald. Ciao. Ciao.